Ich zeige euch nochmal im Schnelldurchlauf quasi meine Lieblinge. Einmal das hier, der neue Favorit von mir, weil es einfach von der Farbe her für mich ziemlich perfekt ist, ziemlich gut deckt und für den Winter eine schöne Foundation ist. Das wäre nichts, was ich mir im Sommer holen würde. Dann für den Sommer die Übergangszeit und eventuell vielleicht sogar noch für den Winter dieser Allrounder. Eine Foundation leider mit Aluminium, aber dafür mit SPF 18. Ist auch für Leute mit Agne gut geeignet. Relativ hell, nicht ganz mein Farbton, aber kommt schon nah dran. Preislich leider etwas zu teuer. Trotzdem einer meiner Favoriten, genauso wie die neue hier, die Mattitude. Aus ähnlich genannten Gründen und vor allen Dingen würde ich die persönlich im Sommer ständig benutzen. Oder halt die Helio Care, wenn es sie in einer gescheiten Farbe gäbe. Aber die gehört hier schon zu meinem Liebling. Und dann die letzte, die ich einfach nur empfehlen kann, weil sie preis-leistungsmäßig und auch von den Inhaltsstoffen wirklich gut ist. Für Leute mit Pickeln, für junge Menschen, die relativ gut deckt. Die Essence, die kann ich da wirklich jedem nur ins Herz legen. Ja, ihr müsst ihr nur ein bisschen ausblenden. Vielleicht ein etwas helleres Puder drüber machen. Und dann, ja, ist das eine schöne Sache. Also für 3 Euro ein Make-up. Genial. Kann ich nur empfehlen. Und das war's dann von meinen Foundations. Wir sehen uns. Ciao. Ciao.